Duran, ein vierjähriger, lackschwarzer Herzensbrecher, trägt auf der Vaterseite über Dornier das Weltklasseblut des De Niro und Totilas. Als Halbbruder von Fürst Toto ist Donier selbst ein prominenter Darsteller auf der Zuchtbühne und so ist auch Duran mit außergewöhnlicher Genetik ausgestattet. Mütterlicherseits glänzt er durch Legenden wie Donnerhall, Robinstein, Robin Royale und Sandro Hit, ein Pedigree, das nichts zu wünschen übrig lässt. Duran zeigt sich mit viel Go und hat in den letzten Monaten gewaltige Fortschritte in Bezug auf Körperbau und Tragkraft gemacht. Bei diesen Aufnahmen wirkte er noch jugendlich, doch seine Entwicklung entspricht all unseren Wünschen. Die hervorragenden Grundgangarten legen das Fundament für eine große Zukunft im Dressursport. Besuchen Sie uns gerne in Hagen oder Ankum und überzeugen Sie sich persönlich von Duran's außergewöhnlicher Veranlagung. Duran, ein junger Wallach mit glänzender Zukunft und einem Herz für den großen Sport. Duran, ein junger Wallach mit glänzender Zukunft und einem glänzender Zukunft und einem glänzender Zukunft. Duran, ein junger Wallach mit glänzender Zukunft und einem glänzender Zukunft.